Wie treffe ich dann, wie verbinde ich dann mich? Wie treffe ich in meinem Inneren meine eigenen Selbst? Der ist immer da, wartet nur darauf. Bitte? Getroffen zu werden. Ja, getroffen zu werden. Es heißt, wenn wir einen Schritt nach innen nehmen, 10 Schritte werden von innen genommen. Wir können den Namen geben, wie wir wollen. Wir können den nennen, wie wir wollen, zu diesen Höchsten. Ich habe gestern etwas gelesen, würde ich sehr gerne wieder lesen. Etwas von Teresa von Avila. Hätte ich früher erkannt, was ich jetzt weiß, dass der winzige Palast meiner Seele einen so großen König beherbergt, dann hätte ich ihn nicht so häufig darin allein gelassen. Schön. Das allein, es hat so eine Wirkung. Das ist von jemand gesprochen, der das erfahren hat, erlebt hat. Es sind die Hindernisse, die von uns aufgebaut sind. Die Hindernisse sind nicht im Innen. Hindernisse von Konflikte, durch Zweifel, das alles, weil wir so lange, so viele leben und so lange das Äußere uns identifiziert haben mit dieser äußeren Persönlichkeit, mit unserem äußeren Person. Und nicht mit dem Inneren. Und dazu sind wichtig, ein wenig allein sein, ein wenig schweigen, auf das Essen aufzupassen, dass man nicht zu Rajasik essen oder zu Tamasik essen isst. Tamasik essen ist das Dumpfmachende, das das Geist dumpf macht. Oder Essen, was unsere Sinnen zu stark oder unsere Wünsche zu stark unterstützt. Mäßige Ruhe, mäßiges Essen, mäßige Arbeit. Und Gesellschaft. Wenn ich in die Gesellschaft von Menschen meine Zeit, meine Freizeit verbringe, in Gesellschaft von Menschen, deren Aufmerksamkeit einfach auf dieser Welt so stark gerichtet ist. Und was man noch schaffen kann, was man noch erlangen kann und wo noch was das Beste gibt, es beeinflusst unseren Geist. Es beeinflusst uns, wenn wir immer wieder solche Gesellschaft nehmen. Anstatt dessen, wenn nicht die Gesellschaft gibt von Weisen, dann die Bücher gibt von ihnen. Es gibt sogar ihre Vorträge. Durchs Internet ist alles so einfach geworden. Die Gesellschaft von Wissen. Über das Leben von den Heiligen lesen, das Leben von Heiligen lesen. Das ist so schön. Lebensgeschichten. Es ist so inspirierend. Ich habe einmal von
Vor ein paar Jahren habe ich das Lebensgeschichte, das Selbstgeschriebene von Swami Shivananda gelesen. Unglaublich schön. Habe ich das Buch aus Indien mitgebracht. Ich war mit meinem Meister auch sehr nah. Ich habe ihn 15 Jahre sehr nah begleitet, weil da waren die anderen noch nicht so viele da. Ich habe ihn sehr stark beobachtet und sehr, sehr viel gelernt von ihm. Sehr viel gelernt, wie er reagiert. Ob er irgendwelche Wünsche hat oder nicht hat. Also ich war eine kritische Schülerin von diesem spirituellen Hintergrund kennen, wo meine Eltern so wissend waren und nicht wollten, dass ihre Tochter irgendwo zu irgendeinem Meister geht, der vielleicht nicht stimmt. Es war sehr, sehr schön, sehr lehrreich. Und wenn man so liest, Ramana Maharshi, Nisargadatta Maharaj, da gibt es so viele schöne Bücher. Ich meine, ich komme aus indischem Hintergrund natürlich, das ist für mich vertraut. Aber ich habe auch Meister Eckhart gelesen. Ich bin fasziniert von Francis von Assisi, sehr fasziniert. Er ist mein Lieblings neben Christus. Sollen wir sagen? Also die Einzelheiten weiß ich nicht. Ich weiß einfach, dass da eine sehr starke Liebesverbindung zu ihm ist. Und deshalb möchte ich einmal nach Assisi gehen, mehr erfahren. Aber das Erfahren ist nicht wichtig. Das Spüren, sein Bewusstsein spüren, ihm zu spüren, sein Herz spüren, ist wichtiger. Wir können immer noch so viel noch hier sammeln, ist nicht wichtig. Auf diese Ebene begegnen. Die sind körperlich gestorben, aber die sind nicht. Ihre Körper ist gestorben, die existiert nicht, aber die existieren immer noch. Diese Wesenheiten existieren immer. Diese Liebe, die er hatte, unglaubliche Liebe. Wir sind so gesegnet. Wir sind nicht alleine auf dieser Welt. Wir haben so viele Inspirationen. Diese Wesenheiten sind gekommen auf diese Erde. Diese Meister sind gekommen auf dieser Erde. Die haben so viel auf sich genommen. Die haben wirklich so viel auf sich genommen. Und als Beispiel, als Inspiration für uns dagestanden. Man kann ihre Bücher lesen, aber nur ein paar Sätze reichen aus diesen Büchern. Nisargadatta Maharaj hat einmal gesagt, man hat ihn gefragt, wie hast du diesen Zustand erreicht? Und dann sagte er hat seinen Meister nicht viel getroffen, aber der Meister hat gesagt, du bist Brahman. Du bist die Totalität, das bist du. Und ich habe einfach in die Worte von meinem Meister 100% geglaubt und das geübt. Der Meister hat ihm gesagt, wenn du etwas anderes glauben willst, der du bist, dann brauchst du zu mir nicht mehr zu kommen. Und er sagte, 3 Jahre hat er das praktiziert und dann war er, plötzlich geschah mit ihm etwas. War er am Ziel. Die Suche endete, 3 Jahre nur.
Ramana Maharshi, nach dieser Nahtoderfahrung als eine junge Bursche, hat das Geld, was sein Bruder ihm gegeben hat, für die Schule, für den Bruder zu bezahlen. Man muss einfach einmal im Jahr in Indien zahlen in den Public Schools. Anstatt in die Schule zu gehen, hat einfach Ticket gekauft, Zugticket gekauft und nach Tiruvannamalai gefahren. Und dort nur meditiert und meditiert. Zuerst hat nur meditiert. Hat auch ganzes vedisches Wissen studiert. Aber hat einfach meditiert. Manchmal musste wusste gar nicht. Manchmal war in irgendeinem Ort, hat seine Augen zugemacht und wenn seine Augen aufmacht, war sein Körper woanders. War total in diesem tiefen meditativen Zustand, dass nicht wusste, dass sein Körper manchmal von den Würmern gefressen war, Teile von seinem Körper. Aber als Beispiel ist da gestanden für die ganze Menschheit. Nicht nur für Inder, für alle, für die ganze Menschheit. Diese Charaktere, was sie auf sich nehmen. Jesus ist auch ein Beispiel. Also wenn ich sagen darf, ist nicht für die Sünden gestorben, ist gestorben. Ist da gegangen für die Wahrheit. Wollte die Wahrheit nicht ablegen, wegen Angst vor Tod. Nein. Hat das ganze Schmerz auf sich genommen. Als ein Beweis für die Menschheit. Musste das zeigen. Damalige Menschen haben nicht seine Lehre, so habe ich gehört von verschiedenen Meistern und verschiedenen Orten, die könnten nicht das sehr feines Wissen aufnehmen damals. Hat ihnen schon viel Wissen gegeben, aber es wurde nicht alles so verstanden, außer seine Jünger. Musste Beispiel zeigen, musste Beispiel geben. So heißt es auf dem spirituellen Weg, sterbe, bevor dein Körper stirbt. Ja, so wird das gesagt. Sterbe, bevor dein Körper stirbt. Was heißt das? Dass du einfach ohne etwas stehst. Du gehst diesen Prozess Angstlosigkeit, du gehst in diesem hinein. Die Angst, der Geist hat Angst vor dem Tod. Das Denken, die Ego, damit die existieren können. Die machen Angst, als ob Tod etwas ganz Schreckliches wäre. Man kriegt einen frischen, neuen Körper. Was man verpasst hat in früheren Leben, kann man in den nächsten nachholen. Nicht, ob das Materielles ist oder Spirituelles ist. Noch eine Runde. Aber wenn man davon müde ist, dann braucht man daran zu. Wenn man nicht mehr kommen will, dann muss man das als Priorität setzen und 100% davon überzeugt sein, dass das stimmt, was die großen Meister gesagt haben. Wir wollen doch alle einfach diese Liebe. Wir wollen wieder zurück zu dieser Liebe in uns, in unserem Herzen. Oder? Ja. Eigentlich alle sind hungrig nach dieser göttlichen Liebe, die nicht ändert, die ewig da ist für uns. Ich liebe das Wort Gott und deshalb benutze ich das Göttliche immer wieder. Da ist so etwas schöne Energie in das Wort drin.
Viele Menschen mögen das nicht mehr. Das ist ihr Problem. Aber die Wörter haben gewisse Energie, die beinhalten gewisse Energie und Ausstrahlung. Wir alle sehnen nach dieser Liebe, nach des angenommen zu sein, heimgekommen zu sein. Das sind die ernsthaften spirituellen Sucher, die das suchen. Und die setzen alles aufs Spiel, die geben jeden Preis dafür. Weil wenn sie das gewonnen haben einmal, dann haben sie alles gewonnen. Dann fehlt nichts. Dann fehlt wirklich nichts.